Kamera sitzt. Ja, weil ich gemeint habe, du bist das Video vom Spiel am Schauen. Ist egal jetzt. Ja, gut, ja, voll mit dem coolen Anfang, Sali miteinander. Herzlich willkommen bei Ni no Kuni 2 mit mir, dem Green Jay, und mit in der Party, wie ihr schon gehört habt, der Smoker. Und ja, ich habe da mal angefangen mit dem Ni no Kuni, also ich habe keine Ahnung, was da genau auf mich zukommt. Aber ich habe gehört, ist so voll der Fight Game, darum so voll ausgestattet da gesehen, voll cool. Yeah, man, läuft. Also, Leute, wir schauen jetzt mal. Ich habe keine Ahnung von dem Spiel. Ich ziehe den auch wieder ab. Das ist wirklich jetzt nur schnell gewesen fürs Intro so. Hoppa. Und weg damit. So, also. Und. Moment. Ja, gut, besser. Okay, jetzt sitzt auch für mich alles. Und ja, ich muss jetzt da schauen, ob die Kamera richtig positioniert ist, so ob dort irgendetwas verdeckt wird, sonst muss ich sie dann noch kurz umplatzieren und so. Also, aber sonst würde ich sagen, schauen wir da mal rein. Ich habe gar keine Ahnung von dem Spiel, ich weiß nicht, um was die Story geht. Ich habe das Eis nicht gespielt. Ich habe nur mal, glaube ich, irgendwie Serie oder so davon auf Netflix gesehen oder im Film. I don't know, I don't know. Aber es ist auf jeden Fall interessant gewesen, was ich davon gesehen habe. Und darum würde ich sagen, sind wir da schon voll vorbereitet, da so, weißt du, so zum Vollgehen reinschlachten. So, oder? Und würde ich sagen, legen wir da mal los, so, da voll cool, ziehen den da so, weißt du, so, da so, oben rein, das geht so ins Gesicht rein, so, voll cool. Okay, läuft. Gut, also, dann wie. Jetzt habe ich ein Haar in der Fresse, das sollte nicht so sein. Gut, dann neues Spiel. Und wir schauen mal rein. Ich denke, jetzt kommt wahrscheinlich irgend so ein Dings da, Bums da, Videoclip und so. Du, wow. Voll epische Musik, ne, man? Richtig nice, Alter, richtig nice. Und ja, ich hab jetzt schon mal meine Fresse. Ich denke, das dürfte da mit irgendeinem Dings losgehen. Ich weiß halt nicht, wie es ist. Wir spielen es auf normal. So. Also gut, dann fangen wir da an mit unserem Ritter-Zeugs da, Fantasy-Dingsbums. Möchtest du das Spiel im Schwierigkeitsgrad normal beginnen? Ja, sicher. Ich weiß nicht, was da kommt. Ich kann ja wahrscheinlich immer noch wechseln. Hä? Okay. Also. Once upon a time, there were two worlds. One was a world torn by endless war, where strong lands devoured weak, and peace was a distant dream. Eventually, only a few great realms remained, glaring at each other across brittle borders. But then came a great king, one who would change this world forever. Okay, und ich sehe, ich bin schon mal völlig falsch positioniert. Ich bin voll im Text drin. Tut mir leid. Oh, what the fuck? Startet da mit Autos. Okay. So, ich probiere mich ganz schnell umzupositionieren. Sorry, jetzt verpassen wir wahrscheinlich kurz etwas. So. What in the world? Wow. Das ist mal ein nices Welcome, Mr. President. Also. Okay. What the? Boah. Ey. Er ist so eine helfende Elfe von Timmy, von da, Nickelodeon. Er hat einfach Puff gemacht und ist verschwindet. Einfach Puff. Chapter 1: The Fall of the House of Tildrum. Unruhen in Katzbuckel. So. Okay. Oh, sorry, ich bin ruhig. My lord, the preparations are complete. Excellent. Then let us begin. The fuck? What the fuck? Was ist das gsi? What was that? Was bist du? Warum hast du Katzenöhrli und ein Schwänzli? Ja, aber hä? What happened? Ja, aber hä? I'm Evan Petty Whisker Tildrum, King of Ding Dong Dell. Ding Dong Dell. Okay, dann gut. Never mind who. What the fuck? Question is where. Was hat der Dude für Drogen genommen, dass er sich da so eine Fantasy-Welt kann vorstellen, man, Digi, Would you oder? look at that? Hä? Stay where you are! Wait! Okay. Einfach mal rauslatschen, okay. So, no plan, was, wie, wo, warum, was geht da ab, dude? What happened? I don't get it. Das ist ein grosses fucking Bomb gsi. Ein riesen fucking Bomb. Wo da der Präsident auf seinem Scheiß. Okay, warte, ich muss da meine Cam wieder einstellen. So, okay. So, gut, also, da bin ich wieder. Gut, jetzt setze ich mich erstmal. Aber, hey, hallo. Chill mal, ich bin am Reden. Jetzt wartest du, ich habe jetzt auch gewartet. Also, es ist jetzt so gewesen. Dort hat es ein riesen fucking Bomb gegeben. Kabum, kablamo. Diese Bom, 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 Bom. Und dann Präsident macht und dann fliegt und kabum und Auto arscht und fliegt aus Auto raus und dann liegt er dort so krüppelig auf dem Boden rum und ist dann erstmal so, weißt du, so kapuff und einfach mal weg und so, weißt du, wie wenn Thanos mit den Fingern geschnippt hat, hat's ausgesehen. Nur noch mit ein bisschen Lichteffekt dazu. Und dann plötzlich irgendwie so ein König, ein Frettchenkönig, wo reden kann und irgendwie Soldaten hat und irgendwie so böse aussieht und mit denen redet und irgendetwas sagt, was ich nicht ganz mitbekommen habe, weil alles so schnell gegangen ist und dann da jetzt so das Meitli, so ein kleines Meitli mit Katzenöhrli und Katzenschwänzli und der steht am Fenster und plötzlich macht es bei der Puff und der Huso, wo vorher Puff gemacht hat, wie wenn fucking Thanos geschnippt hat, dann ist er plötzlich dort so Puff da und dann sie verschrickt und er findet nur so wie so, ja, okay, fuck off, geh auf die Seite da und latscht raus und jetzt heisst sie Roland. Warum? Finde ich nicht cool. Roland, okay. Also, genau, ich war auf dem Weg zur Tagung, als hat gemacht hat, bumm, Roland. Roland, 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 roll high. Ja. Dann ist das hier ein Traum. Ich weiß es nicht. Also wenn es ein Traum ist, dann hast du irgendwie LSD geschluckt, plus dazu noch irgendwie ein bisschen Heroin ins Hirn direkt injiziert und noch dazu hast du ein bisschen Line Capri-Sonne gegönnt, oder was? Oder bin ich etwa? Capri-Sonne. Ja, Capri-Sonne macht doch glücklich, sagt man, oder? Hauen wir uns allein rein. Am besten auch direkt in die Vene injizieren. Oder bin ich etwa? Punkt, Punkt, Punkt. Wissen wir nicht. Hey, hey, das kleine Mädchen. Hey, da, sie kommt uns wieder bedrohen mit dem Messerli. Ja, ist jetzt nicht. Interessiert mich jetzt nicht, dass du ein Messerli hast. Geh mal auf die Seite, ich will wissen, wo wir da sind. Wachen, ergreift den Eindringling. Fuck, das ist nicht gut. Sie ruft Wache. Sie hat also etwas zu sagen. Sorry, ich habe nichts gesagt. Ja, du bist ganz beeindruckend mit dem kleinen Messerli. Ich respektiere dich voll. Ja. Ja. Iva. Iva. Ich bin der Wally, freut mich, Iva. Was ist los? Warum ist niemand hier? Ja, ich bin doch da. Hallo, da unten. Hi. Can you see me? I am down here. Hi. Hi. Sie ignoriert mich. Tja, sie schaut einfach über mir durch. Das ist nicht so geil. Was muss man machen? Das ist ein Messerli, musst da. Du schaust mit dem Messerli. Gell? Pass auf, wo du das hinhebst. Ich bin auch noch da. So, ja, gut. Mina, wo ist sie? Ah, die Vorbereitung für Geschlechtsverkehr, Zeremonie meine ich. Genau, hör zu, verrecken kannst du auch mit dem Papa spielen, verstecken. Ich hatte keine Zeit für so etwas. Genau, wir haben keine Zeit für so etwas. Excuse me! Du hast ein bisschen Frauenstimme für so ein kleines Mädchen. Was soll das? Ist mir ein bisschen zu erwachsen. Bist doch höchstens irgendwie 6, 7. Weiß doch nicht. Ich muss das Ding da mal abziehen, sorry. Gut. So. Okidok, okidok. Gut. Ja, Leute, ich weiß, ich sehe scheiße aus. Juckt mich aber nicht. Ich hab gedacht, heute gibt's da wieder mal einen Stream einfach so mit Cam. Ja, Leute, das macht Streamen nämlich ein bisschen persönlicher irgendwie und machen wir doch. So, Unverschämtheit. Ich bin Königin von Ding Dong, Digi Digi Dong Dong, wie sie vorher gesagt hat, oder wie das Ding heißt. Auf Deutsch übersetzt worden ist es mit Katzbuckel. Ja. Roland, ja, wie auch immer. Wir sind schon, wo wir schon beide dabei sind, eine Frage. Okay, jetzt habe ich den Satz verstanden. Bin ich tot? What? Maybe, maybe. Ich sollte vielleicht meine Haare zusammenbinden, ja? Warte, machen wir da so voll die coole Samurai-Style-Art da. Wow, das sieht man nicht mal. Okay, voll easy, lassen wir es dabei. So stört's mich nicht. Easy. Okay. Was soll das? Lenk nicht vom Thema ab. Ey, sorry, ich muss meine Haare irgendwie richten, dass ich nicht die ganze Zeit da muss auf die Kamera schauen. Sonst bin ich immer abgelenkt und kann der Story nicht richtig folgen. Verstehst du? Du Huso. Okay. Also, was soll das? Lenk nicht vom Thema. Ey, fick dich jetzt. Mal weiter da. What the? Eine Explosion schon wieder. Digi, wo du hingehst, folgen die Explosionen. Was ist da los? Ist da etwa auch dein Werk? Weiß ich nicht, maybe vielleicht. Jetzt geht das Zeug wieder runter. Okay, Moment, ich muss da mal schnell links ein Haarbändeli nehmen, das stört mich da so ein bisschen. Jupp, wo haben wir den Scheiß? Da unten. So. Gut, okay. So. Okay, ich hoffe, ihr hört mich noch irgendwie so. Und Bisschen. da mal Jay seine Haare macht voll der Mühe. So, da zusammenbinden, auflaufen, so, tipptopp, gut. Andere drüber, so und so. Gut, tipptopp. Schon besser. So. Und nein, ich wüsste nicht, dass das mein Werk ist von wegen Kabum. Ich habe nichts damit zu tun. Ich bin unschuldig. Lass mich in Ruhe. Ich bin ein armer kleiner Green Jay und habe nichts falsch gemacht. Ich probiere doch auch nur zu leben, oder? Gell, Smoker? Ja, Mann. Läuft. So. Okay, jetzt ist erstmal egal, wo ich hier bin, aber dieser Junge, wenn dieser Junge, das ist ein Bub! Willst du mir verarschen, der kleine Mädchen ist ein kleiner Bub? Mit der Frauenstimme. Was stimmt mit euch Japsen nicht? Entschuldigung, mit euch Japaner. Gebt einem Bub die Stimme von einem Bub. Gebt einem Mädchen die Stimme von einem Mädchen. Gebt einer erwachsenen Frau die Stimme von einer erwachsenen Frau. Gebt einem erwachsenen Mann die Stimme von einem erwachsenen Mann. Bitte. Was soll die Scheiße so, Alter? Come on! Alter, der Bub, Alter, mit dieser Stimme kann der sich ja auch nur denken, wenn ich groß bin, will ich mal eine Transe werden. Ja. So. Also, es ist mir scheißegal, Mann. Das kleine Mädchen ist also der König von dem Land. So. Wir bleiben dabei. Sorry, aber das ist ein kleines Mädchen. Das ist kein kleiner Bub. Nein, das ist ein kleines Mädchen. Hat auch Prinzessinnenklamotten an. Voll. Danke. Danke, Smoker. Alter, das... Nein, das ist ein Mädchen. Also, das Mädchen, das ist König von dem Land. Fangt Königin. schon mal... Nein, ist König. Dort ist gestanden König. Das Mädchen ist König von dem Land. Darum betone ich es jetzt eben gerade so. Sie ist König von dem Land. Ja. Okay. Ganz genau. Siehst du, dort unten steht auch noch. Ganz genau. Alright. Also, ich sehe mich mal um. Ich sehe mal nach, was da vor sich geht, oder? Mach keine Dummheiten. Ja, also, du kleine König. Mach keine Dummheiten, Mädchen, verstanden? Gut, also, wir gehen. Ich, weil... Ah! Die Logik! Also, jetzt nochmal. Sorry. Mir geht die Musik gerade ein bisschen auf den Sack. Ich muss da kurz das Menü auftun, jetzt ist es ein bisschen leislicher. Also, die Logik sagt, dass da irgend so ein Typ nach einer Atombombe einfach mal pulverisiert und an einem anderen Ort aufwacht, was nicht das Jenseits ist. Hm? Es ist nicht das Jenseits, er ist nicht tot, so wie das jetzt da erscheint. Gut, wir können uns noch nicht ganz sicher sein, aber ich würde sagen, nein, es ist nicht das Jenseits. Und dann ist dort ein kleines Mädchen, wo eigentlich ein kleiner Bub ist, wo eine alte Frauenstimme hat, wo ein König ist. Und ich bin da einfach so mal bei dem im Palast aufgeploppt, wird dafür nicht irgendwie von irgendwelchen Wachen gejagt oder so, sondern nur von dem kleinen Mädchen, was ein kleiner Bub mit der alten Frauenstimme ist, wo ein König ist, mit einem kleinen Messer bedroht. Und find dann da einfach so wie, ja leck mir am Arsch, du machst jetzt, was ich sag, also heb deine Fresse, bist vorsichtig, du kleines Ding, du. Machst da jetzt mal nichts falsch und ich bin jetzt da Big Baba und lauf da einfach mal vor und gang jetzt den Weg clearen. Weil eben, ich bin Big Baba und habe jetzt da einfach mal übernommen, dass du der König von da bist, juckt mich mal ein Scheissdreck. Und du hast auch nicht gross etwas zu sagen, weil ein König hat nicht etwas zu sagen. Das akzeptiert ein König einfach so. Und darum bin ich jetzt da und kann jetzt da einfach frei loslaufen. So, da habe ich das gut zusammengefasst. Super. Okay. Gut, das heißt also, ich habe nichts falsch gesagt und meine Logik, die mein Hirn aufgefasst hat, stimmt. Und in dem Fall. What the fuck, bro? I don't fucking get it. I don't fucking get it. Wer hat sich den Scheiß ausgedacht, Mann? Ey, come on. Alter, jetzt mal Real Talk. Wenn wir jetzt da, sagen wir, jetzt die Traumvorstellung, wo viele Buben, ich natürlich inklusive, wo ich kleiner war, also ich würde das auch jetzt noch gern, aber damals so die Vorstellung gehabt, so mit einer Zeitmaschine einfach ins Mittelalter gehen und dann bist du dort so voll der King und so, weißt. Also was jetzt wirklich würde passieren, wenn du einfach so an so einem Ort mit Königen, Schwerter, mittelalterlich und so würdest auftauchen, einfach aus dem Nichts, wäre, dass du erstens mal verdächtigt wirst von allen, weil keine Sau kennt dich und du bist einfach dort, was machst du dort? Das heißt, du wirst schon mal direkt in den Kerker geschmissen. Weil du kannst das nicht einfach erklären, dir würde keine Sau glauben. Und Ausser du hast vielleicht eine Schrotflinte dabei. Ja, dann hättest du ein paar Schüsse und dann bist du halt dort noch angeklagt wegen Mord. Und ja, das ist eben das Ding mit, ich nehme einfach eine Schusswaffe mit. Das habe ich mir eben auch mal gedacht. Aber irgendwann geht die Munition aus. Und ja, dann bist du so dort, an einem fremden Ort, wo du nichts hast. Du hast auch keine Währung von dort, du hast keine Geschichte, wo dir irgendjemand glauben wird. Du kennst niemanden, du kannst nirgends wirklich hingehen, du weißt auch nicht, wo du hingehen sollst. Und du bist einfach dort prinzipiell wie als ein Bettler und hast halt nichts zu bieten. Und ja, eben, du endest so oder so im Kerker. Und weil du halt dich einfach nicht erklären kannst, weil du nicht kannst sagen, von wo du kommst und gar nichts, werden sie dich wahrscheinlich für irgendeine Art Spion oder so halten und du endest irgendwie hingerichtet. Und fertig. Da, ja, so in dem Sinn, genau. Und wenn du Glück hast, bist du irgendwo auf dem Land und kannst da frei, ohne dass dich irgendjemand aufhaltet, mal probieren, dir irgendwie angemessene Kleidung besorgen oder so, dass du schon mal nicht mehr auffällst, weil nur schon so mit so einem T-Shirt da fällst du auf dort. Die haben damals andere T-Shirts als so dehnbare Dinger da und so geschnitten. Das ist schon mal so, okay. Aber könnte noch sein so, okay, ja gut, ein bisschen komisch, aber okay, voll easy, fällt jetzt nicht weiter auf. Aber wenn es dann weitergeht, jetzt zum Beispiel, ich habe noch Trainerhose an. Und dort ist dann schon mal, what the fuck ist das da? Was hast du da? Was ist das da, wo auf der Seite drauf ist? Was sind das für Zeichen? Ja, es steht Urban District drauf, aber die könnten das halt nicht lesen. Und was ist das? Sind das magische Zeichen? Schon bist du wieder verdächtig. Also brauchst du andere Hosen. Gut, du musst dir Hosen besorgen. Plus musst du aufpassen, dass dich niemand beim Klauen verwütscht. Weil du hast ja keine Währung, also musst du es irgendwo klauen. Plus musst du irgendwie probieren, weil wahrscheinlich kannst du die Sprache nicht, weil's. Hm? Der Händler wäre vielleicht noch interessiert an deiner neuen modigen Hose. Maybe, maybe. Vielleicht könntest du dort einen Deal raushauen, das ist so. Eben, vielleicht könntest du so Sachen machen, vielleicht würdest du sogar irgendwie Leute finden, die dich lustig finden oder so. Kannst mit denen rumchillen, du kannst dir durch sie ein bisschen das Leben dort angewöhnen. Dann hast du eine Chance dort. Wenn du nicht von einer von der unbekannten Krankheiten von dort weggefickt wirst, aber oder durch irgendetwas, wo wir jetzt Antibiotika bräuchten, weil wir sofort daran würden verrecken sonst. Auf jeden Fall, wenn das alles nicht passiert, dann hast du eine Chance, mit den Leuten, die du dort kennengelernt hast, dir das Leben dort angewöhnen. Wenn du aber keine Leute kennenlernst, niemand findest, der irgendwie mit dir will zu tun hat, dann bist du am Arsch, weil dann bist du ein Aussenseiter. Und als Aussenseiter hast du es im Mittelalter so oder so schwer gehabt, ob du integriert bist im Leben dort oder nicht. Das spielt keine Rolle, das ist dann schon schwer. Aber wenn du es halt nicht bist und nicht wirklich klar kommst mit der Zeit dort, wo auch, muss man sagen, alles nicht so wie jetzt da aufgehübscht und so ist, sondern es ist vieles recht eklig gewesen damals. Und wenn du nicht so mit dem Zeug klarkommst, wird das Überleben für dich dort sehr, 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 sehr schwer. Also es ist also nichts da von wegen im Anzug einfach mal loslaufen und ich erkunde jetzt mal das Schloss. Das läuft nicht. So, jetzt habe ich euch da irgendwie eine Viertelstunde. Hä? Alarm, Eindringling. Ich schwöre, Alter, ich schwöre. Alter, wo direkt bist du Im Kerker ohne Wasser, ohne Brot. Yes, Sir. Aber ich, komm. Wir nehmen es jetzt, wie es ist. Ich habe mich jetzt genug beschwert. Mich genug darüber ausgelassen. Süß, wie er da die Stege runterhüsselt. Hui! Da hat das Fischli an der Tür gehabt. Cool. Okay, das sind Mäuse. Go no further! Guards! Seize him! Ja, Mädel, was ein Junge mit Frauenstimme ist, das hat, ja. Gut. Ein Schuss ist aufgebraucht. They're not here to protect you. Aber immerhin, wir haben eine Knarre und wir haben noch ein paar Schüsse, denke ich. Und jetzt ein Schwert. Was schon mal gut ist. So, okay. Es gibt zwei Arten von Nahkampf. Schnelle, leichte Angriffe mit Viereckli, langsame, starke mit Dreieckli. Wie bei Dauntless, super. Der Schaden, den dein Gegner nimmt, wird aus den beiden Parametern Nahangriff vom jeweiligen Charakter sowie der Abwehr von dem Gegner berechnet. Okay. You won't get away! You! Okay, kann ich auch irgendwie eine Rolle machen oder so, ausweichen. Geht's dir gut, du Trans-Dings da? Evan. Jetzt willst du mich immer noch anficken, Digi. Alter, was ist los? Ich hab dich gerade gesaved, du Huso. What? Hey. What? What? Oi! Sir! Okay, also, so wie es aussieht, sind die wirklich hinter dem kleinen Transen-Ding her. Und ich da jetzt... Hey, cool, look, wir haben beide ein Schwänzli, voll geil. Nice, ich fühle mich jetzt mit ihm so voll so... He's my body. Cool, warte, ich setze das Ding auch mal ein bisschen weiter runter. So, jetzt sind wir da wirklich beide gleich, hä? Cool, okay, voll easy. Okay, dann, also, komm, da ist es zu gefährlich. Wir gehen am besten da, ah, was? Am besten kommst du mit mir mit. Weißt du, so ein fremder alter Sack, der dort einfach zum kleinen Bub angeht, so im Stil von, das ist aber ein süßer Hase. Komm, ich zeig dir einen echten Hasen. But... Ja, what? Ja, du kommst jetzt mit und schaust dir meinen Hasen an. Ah, scheiße, Mann. To strike while our enemy was preoccupied with preparations for the ceremony. This was a very clever strategy indeed, my lord. Super, super. Ein super hinterlistiger Plan. Hey, super. Ja, gratuliere, gratuliere. If only King Leonard Oh Mann, der sieht ja schon aus wie so. Ach, He would have succumbed to the poison all the sooner, and our plot would have come to fruition all the more quickly. Aha. Okay. Ja. Ja, voll. Und also sie haben den kleinen Gof wollen vergiften irgendwie und ja. Gut, Giftdosis erhöht und Did we not so. Plan for just such stubbornness on his part? Aha. King Leonard's untimely demise was effected without a hitch. Now the only obstacle remaining is the boy. Okay. Ja, okay. Also sie haben den König vergiftet. Alles klar. Und das ist so, dass es aussieht, als wäre er an einer Krankheit gestorben. Und jetzt müssen sie nur noch den Sohn beseitigen und also das ganze Ding da. Und dann werden wohl sie die Macht übernehmen. Ha? Das wird wohl der Plan sein. Yes, my lord. And once he is eliminated, the throne will be ours for the taking. Ja, gut. It is time for mousekind to assume its rightful place at last. Es ist so verwirrend, dass er etwas sagt und was unten steht, ist ein komplett anderer Text, Mann. Also ich meine jetzt nicht, weil er Englisch redet und das Deutsch ist. Ich meine, weil er etwas sagt und der Text unten müsste anders sein. Das, was er sagt, ist etwas anderes als das, was dort steht. Das habe ich nicht so gern, wenn so die Übersetzung komplett gefailt ist. Lord Mausinger, the boy, he Ja, kannst du die Stimme sonst auf Japanisch machen? Das ist eine gute Frage. Ah, ich kann gerade nicht Pause machen, okay. What? No matter. We will find him soon Warum enough. Animes auf Englisch tönen schon immer scheiße. Nö. Or rather, the Black Knight will. Was bist du, ein Teddybär in Rüstung? Ja, ich. Okay, No. Doch. Oh nein. Ah, Entschuldigung, Leute, das löst gerade ein böses Flashback aus, weil ich da gerade Walking Dead am Durchschauen bin. Carl! Oh nein! Ah, schön, schön. Muss von den Explosionen von vorher sein. So Leute, ich brauche einen Bon, ich stand das sonst nicht durch. Es tut mir leid, das ist mir zu blöd. Oh Mann. Ja, und das, obwohl ich schon recht stoned bin, es ist mir immer noch zu blöd. Vielleicht sollte ich aufhören auf Geschichte hören und sie einfach für euch laufen lassen. Ich weiß nicht. Ja, Ja, warte noch bis zu dem Kampf. Ja, voll, voll. Und immerhin liegen da so ein paar Tote rum, das ist doch auch schon mal gut, was auch immer das für Dinger sollen sein. Ich glaube, das ist so ein Fight, Maus gegen Katz und die Maus ist gerade am Gewinnen, wie bei Tom und Jerry. Wieso? Ja, wo ist? Wo isch mein Tabak? Da isch diese Tabak. So. Ja. Also, wenn die Story so mit der Art von Logik weiterläuft, wird das ein langes Projekt werden. Ein sehr langes. Wie vom Spiel haben wir bis jetzt noch nicht viel gesehen. Ich bin mehr am Beschweren. Aber ich mag Kampfmechanik bis jetzt. Also Dreieckli ist schwer, Viereckli ist leicht und schnell. Das kann ich mir merken. Ja, aber ich hoffe, dass ich da auch noch irgendwie ein Knöpfchen zum Ausweichen habe oder so, falls dann später Gegner stärker werden, und ich werde sehr wahrscheinlich den Schwierigkeitsgrad umstellen, dass, falls es jetzt ein bisschen so bleibt mit dem Kämpfen. Aber eben, bevor ich da irgendwas mache, wir schauen uns das weiter an, bis dann die richtigen Kämpfe kommen. Ich nehme an, das ist jetzt einfach so, schau, das ist für das und das. Und die richtigen, die dürften dann schon relativ härter sein, denke ich. Aber ja, wir lassen uns überraschen, schauen uns das an. Okay, also, um das mal zu sagen. In irgendeiner Sprache bedeutet Hey, was auf Deutsch bedeutet, da fällt mir ein, bei dem ganzen Chaos habe ich vergessen, mich vorzustellen. Ich bin Roland. Das ist in ihrer Sprache Hey. Ich muss sagen, das ist eine angenehme Sprache, das ist schnell und bündig. Ja, so, Leute, ich hasse gegangen. Wir können gerade loslegen da. Ist das Netzli noch schnell sauber machen? Ja, Pong da heben mit dem König, super. Ja, ab und zu wäre ein dritter Arm nicht schlecht, aber so lang ist mein Dödel leider nicht. So. Bisschen sauber machen da. Ich bin da so ich habe mir da extra so ein Küchenmesserli im Migros geholt, da die mit der Rille, dass man da richtig schön kann die Netzli rausputzen kann. Das ist tipptopp. Ich glaube 4 Franken das Ding. Hebt, läuft. Kann ich machen, wie ich will, irgendwie wirkt es einfach nicht stumpf. Das ist tipptopp. Gefällt. Wenn ich es wieder putzen könnte, ich es sogar einfach wieder da in die Geschirrschublade reinlegen. Das sind wirklich gute Messerli, Mann. Richtig nice. So, ja, für so etwas will ich da halt nicht meine hübschen, grossen Messer brauchen. Da habe ich Angst, dass die dann irgendwie so ein bisschen, weil ich da die ganze Zeit über Metall kratze, dass die natürlich abgestumpft werden. Das will ich nicht. Aber man braucht halt schon etwas Spitziges, um das Netzli wieder sauber zu machen. So ist das nämlich, Leute. So nicht anders. Ja, und Leute, ich weiss, dass ich die ganze Zeit am Bullshit labern bin, seit ich da angefangen habe. Aber irgendetwas muss ich labern. Labere dir mal die ganze Zeit durch. Für das bist du ja da, oder? Gell? Bin da zum Bullshit labern. Wer es nicht passt, Digga, wieso bist du am Zuschauen, wenn es dir nicht passt? Gib einen Daumen ab und verpiss dich. Keine Idee. Gell, Smoker? Voll. Abfahren. Ja, Mann. Absolut, Alter. Absolut. Zurück in die Wüste humpeln, so ein Honk, Alter. Ja. Gut. Und du sagst, der Steinname ist Evan. Also Evan. Schon, aber Was ist nur passiert? Unser Königreich war doch immer so friedlich. Ich hab Durst, Alter. Ah, da, Wasser. Hä? Okay. All right. Blick zählt da auch schon als ganzer Satz, alles klar. Es ist wirklich eine einfache Sprache scheinbar. So. Die Blicksprache, oder wie? Ja, Mann. Wie es aussieht. So, okay. Also, wir müssen aus dem Schloss raus, so schnell wie möglich. Okay. Ja, also, entweder lasse ich die Kamera da oder tue sie dort über, aber es macht keinen Unterschied. Ich bin so oder so im Bild also über dem Text drüber, kann das nicht wirklich ändern. Sorry. Man kann schon alles lesen eigentlich, wenn der Text kommt. Easy, easy. So. Fliehe aus dem Schloss. Ah nein, warte, genau. Ich kann noch Dings wollen machen, so. Optionen, Einstellungen. Ja, ich weiss, wie man den Schwierigkeitsgrad ändert. Danke. So, Sprache der Synchronisation kann ich da nicht ändern. Shit. Okay. Egal, egal. So, hi guys! Aha. Ah, okay. Okay. Easy. Also, wir sind da noch voll in der Tutorial Area. Ich nehme an, die ganze Burg ist noch Tutorial. So, und ich muss da mal ein bequemeres Küssi hinter mich an tun, so, dass ich da besser kann anlehnen, nämlich so. Gut. Okay. Also, einfach reinlaufen. Okay. Gut. Tür öffnen, auch sehr einfach. Die geht nicht auf, alles klar. Hey! Heisst jetzt in dem Fall aber Roland, warte. Sieh nur zu, sieh nur die Soldaten. Roland! Gib ihnen! Das sind Elite-Soldaten mit der roten Kleidung, okay. Sollten wir uns nicht mit ihnen anlegen. Challenge accepted. Mhm. Almina. Ja, dann bleib besser bei Mina, das tönt besser. Mina, hahaha, Mina, ich werde deine Blut trinken, Mina. Einer tönt wie Dracula. Ja, eben, das hätte jetzt auch sollen Dracula darstellen, Bro. Danke, schön hast du es erkannt. So. Ja, Dracula, sein Schätzeli hat ja Mina geheissen. So. Easy, also man kann da rundum sneaken. Aber das Spiel hat gesagt, ich soll mich nicht mit denen anlegen. Das heisst, das werde ich jetzt als erstes machen. Ja, aber, So, geht ja. Okay, die sind heftig gut. Okay, die sind. Au. Autsch. Okay, gut. Nicht mit denen anlegen. Verstanden. Ah ja. Ein Versuch ist es wert gewesen. Also wirklich. So, geht das nicht ein bisschen schneller da? Nö. Okay. Ich klatsche jetzt da einfach mal durch, so. Easy. Es geht bei euch so. Ups. Ah! Mach auf da! Ah! Ah! Geh weg! Ah! Geh weg! Ja, aber... Hä? Uäh. Fuck! Geht weg! Ich mag das nicht! Ich kann blocken! Ich kann blocken! Cool. Oh, ich kann denen ihre Schläge nicht blocken. Okay. Tja. Ja gut, okay, also nicht einfach durchlatschen, nicht einfach reinlatschen. Okay, wir haben die beiden Wege probiert. Die sind es nicht, man muss sich schon ein bisschen etwas überlegen. Ja? Also. So, bis dahin ist gut, da muss ich kurz warten. Okay. Ja, den Kleinen siehst du nicht, oder wie? Alter! Ja gut, voll easy. Ui! Nein! Oh, komm schon! So, eine down. Au. Yeah. Okay, einzeln schaff ich's. Einzeln schaff ich's. Au. Oh, fick dich doch. So. Ja, Dreck. Okay, aber sie sind machbar. Also es ist nicht so, dass sie einfach völlig... No chance. Ich bin auch gerade auch ein bisschen schlechter. Okay, aber das ist easy. So, das heisst, wir haben dann später auch ein bisschen härtere Kämpfe und so. Dann kann ich die Einstellung jetzt auf normal lassen. Weil ich bin Noob, für mich passt das. So, da ist gut, da darf ich durch. Jetzt stehen bleiben. Und warten. Gut. Jetzt kommt der nächste. Komm. Doch nicht. Nicht da. Da kommt er. Okay. Schleichen. Sind die jetzt stark? Also sie haben mich schnell down, so. Ich weiß halt auch noch nicht, wie wirklich ausweichen und alles. Aber einen davon bringe ich schon down, so. Also einen nach dem anderen, das geht. Aber wenn gerade mehrere gleichzeitig drauf hauen, bin ich halt sehr schnell down. Ja, also Leute, sorry, dass ich da ein bisschen durchklicke, aber mir ist die Story wirklich ein bisschen zu dumm. Jungs! Gebt auf Fresse! Was für umzingelt? Aha. You won't get away! Ah! Cool. Okay. Gut, also ausweichen kann ich jetzt. Läuft. Easy. Tipptopp, tipptopp. Oh, was haben wir da? Bist du Harry Potter? Harriet Potter, ja. Au, das war dumm. Das sind schon mal wieder zwei Kugeln weniger. Ich hoffe, du hast ein zweites Magazin dabei, Diggi. It's like the end of the road. Oh. Und da wurde er gestechert. Sorry, Evan. Ich mag I came den. as quickly as I could. Der Frau Gottes. Ah, das ist Mina. Ah, du bist die Frau von der Dracula. Ah. Okay, voll easy. Ja, das habe ich schon gemerkt, danke schön. So. Hey. Ja, lass mich doch auch ausweichen, Arschloch. Jetzt hör mal auf. So, ist ja gut. Thanks. Was heisst da Danke für die Hilfe? Fick dich. Ich habe alles gemacht. Fick dich. Gell, die ist nur hinterher gejumpt. Voll. So ein dämlicher Name für eine Hauptfigur. Roland. I don't know. Wieso Roland? Ja, Roland. Herr Roland. Yes. Almina sagt, so scheint es, oder? Mina, was passiert hier? Ist auch so einer gewesen. Ja, ich find's gleich ein behinderter Name. No. Bla bla bla. Okay, Leute, lasst mich fighten. Ich hab keinen Bock, ihr labert Bullshit. Alle nur Bullshit. Lasst mich fighten. Okay. Da kann man nicht drüber hüpfen. Diese, nicht diese. Ja, und wie mache ich denn den auf? Da Fick! Was denn? Die Türe will nicht. Das ist leicht zum Verzweifeln da. Bleib mal da, du scheiß Haar da. So. Ja, bla bla bla, komm, ja, ich will da auch einfach nur raus, come on, jetzt raus hier, let me out. Wer auch immer du bist, du komisches Katzenviech, Alter. Ja, gib mir deine hure Kräutli, Mann, Kräutli kann ich immer brauchen, die rauche ich später, aber jetzt lass mich weiter. So. Bin sicher, das Kräutli schmeckt nachher ein bisschen nach Rüebli. Ja. Ja, irgendwie kommt das schon gut, Brudi. Es kommt schon gut. Was macht das? Hüpfen. Aha. X macht irgendwie so gar nichts, okay. Ja gut. Geht's da? Nein, dort geht's nicht weiter, okay. Ja. Schon wieder so, oh nein! Ah! Oh, Black Knight. Was geht? Hallo, hier sind wir. Hallo. Komm on, das ist nur einer, der schaffe ich. Was macht sie? Wieso steht sie so blöd da? Wie der Rick, wenn er am Carl sagt, oh nein! Carl! Nein! Oh fuck, Alter, das Spiel. Haben wohl während dem Programmieren eben zu viel Walking Dead angeschaut. Ich wette mit dir, Mann. Oh, geil. Okay, einen Kampf besser vermeiden, sagen sie. Alles klar. Ja gut, dann halt. Katz bockelt man da halt wieder mal, oder? Da in Katzbockel, oder? Und dann, ja. Geht's weiter. Ja, jetzt habe ich da wenigstens mal coolere Klamotten. Läuft. Du erhältst das Outfit Leibwache. So. Und wo habt ihr jetzt das Herz ab? Nein, Jay, jetzt hör auf! Du regst dich nur wieder auf. So. Ein Glück, dass etwas in eurer Größe parat war. Ja, aber nein! Nein, Jay, lass es. Nehmt auch dies, wie ich sehe, tragt ihr noch keinen bei euch. What is it? Hat sie auch einfach so dabei gehabt, so einen huere Thanos-Ring? Nein, ich hinterfrage jetzt einfach nicht mehr. Es ist ein magischer Ring, den sie einfach dabei gehabt hat. Mit seiner Hilfe könnt ihr mehrere Waffen gleichzeitig ausrüsten, was man sonst natürlich nicht kann. Mann, ey. Das ist so geil. Nein, Witze sind übrigens. Ah, danke, aber ich bin ja wirklich am Verzweifeln, Bro. Digga, was soll der Scheiß, Mann? Nein, ey, also, schau jetzt, seid ihr sogar noch. Nur mit diesem kleinen Ding. Und, nee! Ja, Roland, du kannst nur mit dem Ring an deinem Finger, kannst du mehrere Waffen gleichzeitig ausrüsten. Sonst immer, wenn du probierst, etwas an dir festmachen, dann geht das einfach ab. Es geht aber, das will nicht heben. Und wenn du zwei Sachen probierst in die Hand zu nehmen, dann bricht einfach die eine Hand ab, weil es zu schwer wird. Ja. Aber mit dem Ring kannst du es. Dann kannst du zwei mitnehmen. Der Ring, wenn der an deinem Finger hast, dann sind deine Hosen plötzlich so gut, dass sie deine Waffen können heben, und zwar mehrere davon. Digi, Alter, dann kannst du mehrere Waffen mitnehmen, aber nur mit dem. Also schlag jetzt zu. Nur 9536 Franken. Jetzt beim Mediashop. Lüt jetzt an. Entschuldigung, jetzt bin ich abgeschweift. Ah, geil, Smoker. Mediashop. So. Sicher verfügt auch euer Schwert über spezielle Fähigkeiten. Ah, für das brauchst du wahrscheinlich dann einen anderen Ring. Das hat jetzt eben auch gerade im Kopf gehabt. Okay, also. Aber ohne solch einen Rüstring bleiben sie euch verborgen. Das ist so geil. Also finden wir den zweiten Ring. Okay, also. Das Ende da, wenn ich das jetzt einfach so volle Pulle so da reinhaue, denke ihr, dann bin ich erlöst von dem Scheiß. Oh Mann, ey, wieso tue ich mir das Spiel an? Ich hab gedacht, das wird geil. Du erhältst Eisenschwert. Du verdammte hure Dreckschlampe, was habe ich denn bis jetzt die ganze Zeit benutzt gehabt? Ja, jetzt hast du zwei, jetzt kannst du Doppelklinge benutzen. Jetzt habe ich zwei Schwerter. Wehe, wenn ich. Ich gehe jetzt schauen nachher, wenn ich nicht zwei Schwerter. Da die beiden Schwerter ausrüsten. Okay, danke, Smoker. Gut. Okay, ich verstehe. Cool. Habt ihr noch andere Waffen bei euch? Ja, meine Pistole, oder? Aber ich habe sowieso kaum noch Munition. Ja, ist klar, wenn du einfach so ins Nichts rausballerst. Keine Sorge, wenn ihr sie mit diesem Ring ausrüstet, geht euch die Munition niemals. Ja! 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 Der verfickte Ring gibt mir auch noch unendlich Munition! Aber nur mit dem Ring! 9336 Franken! Jetzt im Mediashop! Ah! Media Schrott. Wieso? Jetzt aber, wieso soll mir meine Munition nie ausgehen, wenn ich den verfickten Ring anhabe? Hä? Ah! Okay. Ich mache jetzt Bongtime. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Das Spiel ist. Ah! Ich weiß nicht, wie ich das selber schreibe. Also, dass gerade so einen Ring auf Lager hat, wo für Pistole und für Infinite Munition gibt, ist schon hart für in dieser Zeit. Sicher! Und ich komme den jetzt auch einfach so geschenkt über, Bro. Weil sie haben eben keinen besseren für das. Sie nehmen jetzt einfach da den Typ, der einfach so aus dem Nichts aufgeploppt ist. Und am kleinen Transe-Ding dort noch seinen echten Hass will zeigen. Alter. Das Spiel ist zu viel. Ja, mal schauen, vielleicht tun sie am Anfang so viel labern, es wird mit der Zeit besser. Ich Hoffe es. Ich hoffe es, Brudi. Also ich werde es jetzt weiter durchziehen. Ich werde es nicht abbrechen, weil es mir jetzt zu dumm ist. Weil ich denke, ich glaube, ihr, meine lieben Zuschauer, finden es wahrscheinlich lustig, wenn ich da kurz vor dem Verzweiflungstod stehe, aber ich stehe jetzt nicht so drauf. Aber hey, wir ziehen es weiter durch. Wow. I don't know. I don't fucking know. Führen wir noch. Ja, Mann. Green J 4, noch ein Tor. Ah, Dings muss. Ah, ficke. Ich habe einem Kollegen versprochen, dass ich mich mal durch FIFA durchquäle. Apropos noch ein Tor. Ja. Aber ich habe ihm gesagt, ich habe FIFA 20 runtergeladen. Ja. Ich gehe da jetzt nicht mir extra immer das neueste Zeug holen. Ich bin nicht bei FIFA, Jungs. Nein, sorry, aber das haben sie verkackt. FIFA Street. FIFA Street, das ist noch geil gewesen. Das habe ich gesuchtet mit meinen Kollegen im Internat damals. Dort bin ich so in der dritten Klasse gewesen. Zweite, dritte Klasse irgendwie so. Alter, haben wir das gesuchtet, Mann. Das ist noch geil gewesen, ey. Dort sind wir noch alle zusammen auf dem Sofa gesessen, mit dem Controller am Abgeben, Mann. Richtig nice gewesen, so. Ah, ja, aber jetzt das neue FIFA-Zeugs, ja. Ihr werdet es sehen, wenn ich mich dann muss durchquälen. So, also, wir haben zwei Schwerter. Einfach so, sie hat vorher mit dem Dolch gekämpft, auch wenn sie ein Schwert dabei hat. Ja, hat sie gemacht. Ist so, weil wegen Logik. Dann habe ich noch dann habe ich meine Knarre dabei und ein Dildo. Für was der Dildo gut ist, ich bin mir nicht sicher. Ich schätze, es hat mit der kleinen Transe zu tun. Aber wir werden es safe noch herausfinden. Und ja, ich habe jetzt einfach meine Fresse, Mann. Wir machen einfach weiter. Komm. Jetzt muss ich sie wieder anklicken. Jetzt wird wieder dummes Zeug geredet. Come on. Aber ich habe herausgefunden, X ist zum Sachen anklicken. Okay, also. Ja, gell? Ich bin voll intelligent, ich finde Sachen raus. Um die gesamte Kraft einer Waffe nutzen zu können, solltet ihr sie an einem Rüstring ausrüsten. Was? Was? Okay. Entschuldigung, nochmal. Um die gesamte Kraft einer Waffe nutzen zu können, solltet ihr sie an einem Rüstring ausrüsten. Ich habe jetzt doch so einen Rüstring. Und ist das jetzt nicht automatisch meine Waffen, mit dem komme ich andere Waffen über? Finde ich geilere Waffen? Wenn ihr mir das damit sagen, wenn ihr mich irgendwie aufstellen und mir sagen, hey, wir sind gar nicht so scheiße, spiel weiter. Okay, ich lass mal drauf. Okay. Begebt euch dazu ins Menü unter Ausrüsten. Menü. Menü. Drauf geschissen. Ihr könnt dort... Ja. Ja! Ihr könnt dort unter Nahkampfwaffen zum Beispiel Schwerter und unter Fernkampfwaffen beispielsweise Pistolen ausrüsten. Ja, nee, ne? Wirklich? Ich hab gemeint, das Schwert ist so eine Fernkampfwaffe, Mann. Kann man doch rühren? Das kommt sicher mal richtig. Scheiß drauf, rühren kannst du es gleich. Bitte rüste beides aus und sprecht mich dann noch einmal an. Dumme Schlampe. Alter, was... Du hast Schwerter und du hast so einen fetten, geilen Gürtel und wenn da jemand fragt, ja was machst du mit so viel Schwertern? Du was Schwerter, das sind meine Wurfmesser. Alter, so, weißt du, mehr Schwerter als fucking Zoro von One Piece dabei, aber weißt du, meine Wurfmesser. Okay, also, Menü. Menü ist Touchpad. Ausrüsten, das ist nicht bei Inventar, das ist bei Ausrüsten, okay. Also, die Parameter der Charaktere. Okay. Penis. Das ist ein Pfeil mit Bogen, das erkenne ich. Das ist ein Vagina. Das bedeutet Eisgeboren, das kenne ich noch von den anderen. Das ist der Zelle dort, kann man benutzen, kann man auch parasitär einklatschen. Und wir haben da Anusloch. Weiß ich nicht, für was ist der Anusloch. Wahrscheinlich zum Kacken. Aber wir finden es noch raus. Also. Ah, das ist kein Dildo, das ist Nahangriff. Beeinflusst die Stärke von Angriffen und Fähigkeiten auf kurze Distanz. Ja, nee, ich hab gedacht, weite Distanz. Okay. Fernangriff. Beeinflusst die Stärke von Ich lese den Scheiß jetzt nicht alles vor. Dann haben wir da Magie. Dann haben wir Abwehr. Und der Arschloch da, der Anusloch, weißt? Beeinflusst den Schaden, den Charaktere durch magische Angriffe des Gegners nehmen. Magieabwehr. Okay. Ah, eben, es sucht Magie in einem schwarzen Loch ein. Ja, Anusloch. Gut, habe ich den Smoker da, um mich bestärken. Okay, also, ich nehme mit. Ja, das ist stärker. Da hauen wir das dort rein und das da unten rein. Und dann hauen wir da nichts rein und da hauen wir... Ich kann 3 Schwerter ausrüsten. Kann ich noch eins mit meinem Pimmel haben, oder was? Wie haben die euch... Penisschwert! Vielleicht im Maul, so wie der Zorro. Ja. Von One Piece. Was nimmt er ins Maul? Das Penisschwert. Ah, ist einfach ein Schwert, also okay. Ja, da ist das Penisschwert. Was für... Ey, jetzt lass mich einen Ring ausrüsten, ich hab einen Ring bekommen. Deine Mutter besitzt nichts, Alter. Bla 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 bla. Fotze, red. Gut, ihr scheint alles ausgerüstet zu haben. Ausser der Ring. Gib mir den verfickten Ring. Ich will meinen Ring. Schlampe, gib meinen Ring an. Nun solltet ihr in der Lage sein, während eines Kampfes schnell in den angelegten Waffen hin und her zu wechseln. Okay. Ja. Thanks. Ja, werde ich. Gib mir meinen Ring! Also, ich bin kurz. Mir mein Ring! Was? Du hast jetzt 2 Schwerter, einer links, einer rechts. Ja. Und du kannst nur immer mit einem Schwert. Ja. Und ich kann noch ein drittes ausrüsten. Weil wegen Wurfschwert. Ja, aber das darfst du auch erst dann benutzen, wenn du es ausrüstest. Safe. Was für ein hure alter Sack habe ich jetzt bekommen? Mann? Come on, ey. Jetzt irgend so einen armen Siech seinen Sack abbeutelt, Mann, und ihn ausgerechnet und ein Portemonnaie daraus gemacht. Steht auch mein Ring drin? Evan. Ah. Okay. All right. Und jetzt? Go speichern. Wenn dir das von mir. Möchtest du speichern? Ja, gern. Aber der ist schon ein Deutsch, oder? Ja, irgendwie schon, ja. Aber es ist nicht überall möglich, hat's geheißen. I don't know. Speichern abgeschlossen. Okay. Ja, während der Kampf oder so wahrscheinlich. Ja, ich denke auch. Dann. Wo ist der hin? Wer? Wer? Er? Mann, ich bin immer noch verwirrt wegen all dem Scheiß von vorher. Ah, aha, der schwarze Ritter meint's. Ja, gut. Mhm. Katzali. Ah, Katzalisation! I. Jetzt hab ich's verstanden. Ekelhaft. So, okay. Wir müssen an diesen Soldaten vorbei irgendwie. Ich hab doch jetzt gerade gespeichert, oder? Huh! So. Ja, pff, du, wie wär's mit so an diesen Soldaten vorbei? Oder? Geht das so? Und dann müssen wir da hinten. Dort unten hat's nichts irgendwie zum Einsammeln oder so, okay. Ja, musst du irgendwie auch aufleveln, oder? Ja, voll anscheinend. Bin da Level aufgestiegen. Aha. Oh, sind wir da so in so einem, wie heissen die da, die Escape Room? Ah Mann, kennst du schon den Weg, oder was? Oh Mann, ich hab gedacht, den Rätsel lösen oder so. Oh, Geheimnis. Ja, das Kamin drauf. Nö, da, der Bücher, egal. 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 So. Bücher, egal. Okay. Cool, so, gut. Und jetzt sind wir da unten so in der Gruft und jetzt fühle ich mich wieder wie am Anfang von Skyrim. Also überhaupt wie am Anfang von Elder Scrolls Game. Wir müssen uns wieder durch die Gruft durchfighten. Und schon kommt irgendeine Videosequenz, jetzt fühle ich mich schon wieder nicht wie bei Elder Scrolls. Aha, Rattoleon. Rattoleon, jetzt hab ich's verstanden, weil er eine Ratte ist und Napoleon. Aha, er ist eine Ratte Napoleon. Rattoleon. So wie die Katzalisation. Ja, Mann. Steht voll so Ratten. Katzenpiss, Achtung. So, läuft, Alter, läuft. Ja, aber ich würde sagen, Leute, wir machen jetzt da bald mal Ende. Ich habe Hunger, ich muss da mal etwas mampfen. Und dann schauen wir, was wir da später dann noch machen, ob es nochmal einen Stream gibt von irgendwas. Aber das werden wir auf jeden Fall noch weitermachen. Ich brauche einfach wieder genug Geduld dafür. Ja, komm, heul, heul, latsch, latsch, bla bla bla. Putsch und so. Ja, wir holen dir den Thron schon wieder zurück. Ich muss mich nur mal aufleveln. Gib mir ein bisschen Zeit. So. Ja. Und hast gewusst, der Weihnachtsmann ist auch nicht echt. Also, komm, jetzt da mal schnell fertig brüllen und dann kommen wir weiter. Den Osterhas gibt es übrigens auch nicht. So. Also. Kann ich da speichern? Ist das da, oder was? Wo ist denn mein Speichermenü? Sind das doch eben nur die Steine, wenn sie findest. Voll, aber es hat mir vorher etwas wegen Speichermenü gesagt. Also habe ich vielleicht jetzt noch nicht freigeschaltet, oder was? Ja Leute, egal, wir haben ja erst gerade abgespeichert und im Notfall klatsche ich halt da die Spaß dann nächstes Mal nochmal. Aber jetzt ist da mal Ende. Danke fürs Zuschauen, hoffe, ihr habt Spaß gehabt und bis zum nächsten Mal, euer Green Jay. Peace!